Hi, ich bin Max und zusammen mit Christoph möchte ich euch heute 7 Tipps vorstellen, wie ihr eure Cyclide-Produkte noch besser einsetzt. Wenn du deine Satteltasche befestigen möchtest, solltest du darauf achten, dass deine Sattelklemme nicht nach hinten zeigt, so wie das hier der Fall ist und bei vielen Fahrrädern im Auslieferungszustand. Das kann die Anbringung behindern und im ungünstigsten Falle sogar die Satteltasche verletzen. Deswegen solltest du die Sattelklemme nach vorne drehen, was ganz einfach geschieht, indem sie nach 180 Grad nach vorne gedreht wird und wieder befestigt wird. Du solltest dabei das maximale Anzugsdrehmoment beachten, das dein Hersteller auf der Sattelstütze angibt. Insbesondere bei Carbon-Sattelstützen ist hier Vorsicht geboten. Bei der Anbringung der Saddleback kommt es darauf an, dass sie stabil sich am Sattel abstützt, damit sie im Wiegetritt nicht schwingt. Wenn du das Klettband locker geschlossen, die Schlaufen durch das Sattelgestell geführt hast und die Haken eingehängt, dann wird als nächstes die Satteltasche gegen den Sattel gestützt und wechselseitig die Hakenbänder angezogen. Dabei entsteht hier eine kleine Schlaufe, die du eliminierst, indem du jeweils den Haken nach oben ziehst und wieder nach unten. Das machst du auf beiden Seiten, bis die Tasche maximal stramm befestigt ist. Abschließend schließt du das Klettband noch stramm um die Sattelstütze und die Satteltasche ist so stabil, dass sie überhaupt nicht mehr schwingt. Die Gurtenden lassen sich jetzt hier noch an den kleinen Haken fixieren und du bist bereit für deine Tour. Wir haben die Regenhülle beim Touring Backpack weiterentwickelt und ich zeige dir, wie sie zu befestigen ist. Du findest sie am unteren Reißverschluss. Sie wird so befestigt, dass von außen gesehen das Logo richtig zu lesen ist und die Reflektoren auch auf der Außenseite sind. Diese Verlängerungen mit den Haken hängen nach unten. Du beginnst mit der einen Seite und nimmst diesen Strap, führst ihn um den Hüftflügel und hängst ihn hier oben in den entsprechenden kleinen Öse ein. Das gleiche wiederholst du auf der anderen Seite. Jetzt lässt sich die Regenhülle über den Rucksack stülpen und auf der Oberseite findest du ebenfalls Haken, die an ganz kurzen Straps sind und die hängst du an diese kleinen Ösen ein, die auf dem Schultergurt montiert sind. Jetzt umschließt die Regenhülle den gesamten Rucksack und es kann kein Wasser mehr in den Reißverschluss laufen und der Rucksack ist gegen Regen gut geschützt. Wir bekommen ab und zu das Feedback, dass unsere Top-Tube-Bag sich nicht gut öffnen und schließen lässt. Das liegt daran, dass die Top-Tube-Bag zu nah am Vorbau sitzt. Wie die Tasche korrekt befestigt wird, zeige ich euch jetzt. Dazu öffne ich erstmal alle Klettbänder und positioniere die Tasche dann ungefähr 2 cm oder 2 Finger breit vom hinteren Ende des Vorbaus entfernt auf dem Oberrohr. Dann schließe ich im nächsten Schritt die beiden unteren Klettbänder und ziehe die auch schon fest an, damit die Tasche in dieser Position fixiert wird. Nummer 1 und Nummer 2. Gut anziehen. Und dann sitzt die Tasche jetzt schon sehr stabil. Für die endgültige Stabilität brauche ich nun aber noch das Klettband, was vorne sitzt. Das kann ich jetzt im letzten Schritt auch noch schließen und ziehe das auch gut an. Wie ihr seht, bleibt der Abstand zwischen Vorbauende und Tasche trotzdem bestehen und die Tasche sitzt nun sehr stabil. Jetzt haben wir eben diesen Abstand
und die Tasche lässt sich ohne Probleme öffnen und wieder schließen. Um sicherzugehen, dass die Oberrohrtaschen von Cyclite korrekt geschlossen sind, also die Top-Tube-Bag und die Top-Tube-Bag Large, empfehlen wir folgenden Schließmechanismus des Überwurfdeckels. Zwar drücke ich hier von oben runter beim Schließen und dabei soll ein klares Klickgeräusch hörbar sein. Wichtig, von oben hier drauf klicken, ansonsten kann es sein, dass der Magnetverschluss nicht korrekt einrastet. Also ich drücke beim Schließen hier oben drauf, höre das Klickgeräusch und so stelle ich sicher, dass die Tasche korrekt geschlossen ist. Die Handlebar Aerobag lässt sich nicht nur an Rädern mit Aufliegern montieren, sondern an jeden beliebigen Lenker. Wie das genau geschieht, hängt ein wenig von der Konfiguration eures Rades ab, von der Vorbaulänge, ob es Kabel gibt, die im Weg sind. Je nachdem, wie euer Rad ausschaut, verwendet ihr unterschiedliche Durchführungen. An den neuesten Varianten der Handlebar Aerobag haben wir bereits Kunststoffdurchführungen dafür montiert. Bei älteren würdet ihr mit den kurzen Velcros euch selber solche Loops schaffen, indem ihr die einfach hier durchfädelt und ganz kurz montiert. Dann hat man genauso wie hier eine Durchführung, mit der das passiert. An diesem Rad haben wir einen kürzeren Vorbau und Kabel im Weg, deswegen verwende ich die hinteren Durchführungen und die Schlaufen auf der Rückseite. Dazu nehme ich mir die zwei mittleren Klettbänder, das waren die hier hinten eingeschlauft waren, schlaufe sie so durch die hinteren Ösen, dass der Flausch nach oben schaut und verlängere sie mit den kurzen Klettbändern, so dass der Flausch nach unten schaut und schließe den Klett so, dass sie maximal kurz sind und der ganze Flausch abgedeckt wird. Flausch nach unten. So, jetzt wird die Tasche an den Lenker gehalten, die Klettbänder laufen über den Lenker und ich fädle die Enden in die hinteren Durchführungen, gehe wieder über den Lenker, gehe durch die mittlere Klettbandöse, ziehe es an und schließe das Klettband. Das gleiche auf der anderen Seite. Jetzt sitzt die Tasche hier oben bereits perfekt. Am Schluss spannt man die Tasche noch einmal nach unten, so wie man das bei der Standardbefestigung tut. Dann ist die Tasche auch nach oben stabil befestigt und man hat an seinem normalen Lenker den vollen aerodynamischen Vorteil der Handlebar Aerobag und 5 Liter extra Volumen. Ein ganz essentieller Tipp für euch ist, die Rahmenschutzfolie dort anzubringen, bei den Taschen, bei denen die Rahmenschutzfolie mit eurer Tasche mitgeliefert wird. Das sind alle Taschen, die bei euch direkt am Rahmen angebracht werden. Da ist es eben ganz wichtig, dass ihr unter die Tasche die Rahmenschutzfolie anbringt, um Kratzer an eurem Rahmen zu verhindern. Die könnt ihr euch einfach so hinschneiden, dass sie direkt unter den Gurtbändern liegen. Denn obwohl die Gurtbänder innen gummiert sind, kann sich nach längerer Zeit dort trotzdem Staub ansammeln und mit kleinen Bewegungen der Tasche dann zu Kratzern in eurem Rahmen führen. Um das zu verhindern, unbedingt Rahmenschutzfolie nutzen. Das gilt übrigens auch für alle Taschen anderer Hersteller. Die Rahmenschutzfolie kann ganz einfach mit einer Schere zugeschnitten werden, etwas breiter als die Gurtbänder selbst. Mit einer Schere zuschneiden, dann schauen, wo die Tasche sitzen wird. In diesem Falle auf dem Oberrohr mit dem Abstand vom Vorbau. Und in dem Bereich, wo eben die Gurtbänder sitzen, dann die Rahmenschutzfolie anbringen.
Wir möchten euch noch zeigen, wie man am besten die Taschen reinigt. Und zwar ist der erste Schritt, den wir empfehlen, immer mit einem Gartenschlauch einfach die Tasche abzusprühen. Das heißt, am besten zusammen mit dem Fahrrad einfach absprühen und so wird die Tasche schon ziemlich sauber. Meistens geht so der grobe Schmutz komplett weg. Wenn dann noch was übrig bleibt, nehme ich mir eine milde Seifenlauge und eine Bürste und gehe dann jetzt über die Verschmutzung drüber. Und so kriege ich auch bei den hellen Taschen wirklich jede Verschmutzung weg, denn die Taschen sind ja außen beschichtet und so dringt der Schmutz gar nicht in die Faser ein. Schön mit der Bürste über jede Verschmutzung gehen. Wir nutzen hier eine milde Seifenlauge. Und wie ihr seht, löst sich auch der hartnäckigste Schmutz von der Tasche. Dann noch abwischen. Und schon sieht eure Tasche wieder wie neu aus. Das waren unsere Tipps und Tricks. Falls ihr noch Fragen zu unseren Produkten habt, könnt ihr uns wie immer per E-Mail unter info@cyclite.cc erreichen.